starten mit Familien und Kleinkindern bis zu 5 Jahren. Bitte kommen Sie jetzt zur rechten Seite des Ausganges. Ich bitte alle anderen Passagiere noch um ein wenig Geduld, bis der nächste Aufruf erfolgt. Bitte halten Sie Ihre Boardingpässe bereit. Ich wünsche einen angenehmen Flug. Good morning and service to passengers. Welcome to Austrian Airlines Stallions Flight OS 227 to Berlin. Your flight is now ready for boarding. We start with families and small children up to the age of 5. Please proceed to the right-hand side of the exit. If any requests are allowed passengers, wait for the next announcement. Please have your boarding passes ready. Wish you a pleasant journey. Sehr viele Fans freut es mich sehr, an Bord unseres Austrian Airbus A320 auf diesem Flug nach Berlin begrüßen zu dürfen. Wir sind fertig, in Kürze geht's los. Kurze Informationen dann im Reiseflug von unserer Seite, wünschen Ihnen jetzt einen angenehmen Aufenthalt an Bord. Good morning, out of the flight deck, your captain. My name is Michael Kartner, and together with my colleague, First Officer Mr. Philipp Weiss, we would like to welcome you on board the Austrian Airbus A320 and this flight to Berlin. Just finished our preparation, so we expect to leave on time in the next few minutes. Wish you a pleasant stay on board in the further flight. Thank you. Cabin crew, arms light. Gleich, ne? Dankeschön, super. Alles gut. Und dann geht sich das aus. Unser Flugzeug hat 8 Notausgänge. 2 befinden sich im vorderen Bereich, 4 über den Tragflächen und 2 gekennzeichnet. Leuchtmarkierungen führen zu diesen Ausgängen. Our aircraft has 8 emergency exits. Dieser Sitz ist mit einem Sicherheitsgurt ausgestattet. Dieser wird geschlossen, indem Sie die Beine nehmen. Da unerwartet Turbulenzen auftreten können, sind Sie verpflichtet, sich anzuschnallen. To close the belt, fits the 2 ends together. To open it, seatbelt fastened whenever seated. This also applies when the seatbelt signs. Sauerstoffmasken ausgerüstet, die sich über Ihren Sitzen befinden und bei einem Druckverlust automatisch herausfallen. Ziehen Sie die Maske, legen Sie zuerst Ihre eigene Maske an. Anschließend helfen Sie Kindern und anderen Passagieren. Cover your nose and mouth with the mask and secure it by pulling the elastic strap over your head. Handgepäck, Laptops und andere schwere Gegenstände müssen für Start und Landung im Gepäcksfach über Ihnen oder unter dem Fummeln möchten. Achten Sie bitte darauf, dass nichts herausfällt. Ihr Handgepäck muss im Notfall an Bord bleiben. For takeoff and landing, stow your carry-on baggage. Beschädigt sein, heiß werden oder zu rauchen beginnen. Inform the crew immediately. Beachten Sie außerdem die Hinweisschilder, Leuchtzeichen sowie die Anweisungen der Besatzung. Wir sind nun startbereit. Please fasten your seatbelt and pull it tight.
Zahlvorgang für Sie so rasch und sicher wie möglich zu gestalten, akzeptieren wir alle gängigen Kreditkarten. Remaining morning or day here in Berlin, or a safe and pleasant onward journey. Thank you. Herzlich willkommen in Berlin. Bleiben Sie bitte so lange angeschnallt sitzen, bis das Flugzeug die endgültige Marktposition erreicht hat und das Anschnallzeichen über den Sitzen erloschen ist. Beachten Sie bitte weiterhin das Rauchverbot und seien Sie vorsichtig beim Öffnen der Gepäckfächer über Ihnen. Im Namen von Austrian Airlines möchten wir uns von Ihnen recht herzlich verabschieden. Danke, dass Sie mit uns geflogen sind und wir freuen uns, Sie auf einem unserer Austrian Starlines Flüge begrüßen zu dürfen. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, welcome to Berlin. Please remain seated until the aircraft has taxied to the final parking position and the fasten seatbelt sign above your seat has been switched off. On behalf of Austrian Airlines, we want to say goodbye to you. Thank you for flying with us, and we would be glad to welcome you on board of our aircraft again. Thank you and bye-bye. And if you have a connecting flight, please contact our ground staff. Sollten Sie in Berlin noch einen Anschlussflug haben, dann wenden Sie sich bitte an die Kollegen vom Boden.